Hallo, mein Name ist Helmut, ich komme aus Tirol und ich zeige in diesem Video, wie man das Eingangsriff von Highway to Hell von AC/DC und Smoke on the Water von Deep Purple aus dem Jahre 1972 auf der Ukulele spielen kann. Ich beginne mit Smoke on the Water. Das komplette Riff wird gespielt auf der vierten und dritten Seite, vierte Seite Daumen und die dritte Seite spiele ich mit dem Zeigefinger. Ich beginne 0-3-5. 3, 4. Und dann kommt diese Raute, dieses Zeichen, ist ein perkussiver Schlag entweder auf die Saiten oder auf den Korpus der Ukulele. Ich spiele vielleicht vom Anfang an bis zu diesem zweiten Schlag. 3, 4. 3, 4. Sich das Ganze und ich spiele jetzt bis zum Schluss mit diesen zwei Schlägen. 3, 4. Dann spielt die Purple auf dieser CD, Langspielplatte Made in Japan, in der Einleitung eine andere Phrase, ich habe es hier notiert, kommt glaube ich auch aus dem Jahr 1972 bei einem Live-Konzert, ich spiele diesen Teil von hier bis hier. Zusammenhang, spiele das hier zweimal und dann folgt dieser Teil. 3, 4. Das zweite, was ich hier notiert habe, ist Highway to Hell, eines der bekanntesten Riffs aus der Rockgeschichte. Das sind übrigens die Originalakkorde, man kann mit dem Gitarristen mitspielen. 3x A. 3 mal A. Dann klopfe ich 2x. Und jetzt kommt der Wechsel von D auf G. Ich spiele es mit dem Zeigefinger Barré. Also ich spiele es ganz langsam bis zu dieser Stelle hier. 3, 4.
also von hier bis hierher. 3, 4. Drei, vier. Und dann noch einmal diese Phrase. Ich spiele es vielleicht am besten komplett durch, in langsamem Tempo. Drei, vier. Noch einmal, 3, 4. Und im normalen Tempo. Ich wünsche viel Erfolg beim Üben und bis zum nächsten Mal.